Mach du jetzt mal schneller. Schreibst du mir alles auf? Macht Spaß. Mit Adresse drauf hat die glaube ich. Guck nicht. Ich guck nicht. Bin ich ausländischer Herkunft? Ja. Okay. Ah, sind ja doch einige. Ja doch. Schick. Habe ich dunkle Haare? Ja. War eine gute Frage. Das war echt eine gute Frage. Ähm, bin ich deutsch? Nein. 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 Du kannst schon mal ein paar raushauen. Deutsch. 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 Okay. Ähm, koche ich gerne? Nein. Gut, ich habe keine Ahnung, wer gerne kocht. Das war eigentlich eine blöde Frage. Ich koche eigentlich auch nicht gern, gell? Obwohl, Jovi kocht schon gern. Ja. Aber ich muss ja ja, nein sagen. Das heißt, wenn ich es nicht genau weiß, sage ich trotzdem einfach was. Alles klar. Ich nehme das Spiel ernst. Okay. Äh, spreche ich gut Deutsch? Ja. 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 Veronika spricht schon gut Deutsch. Glow finde ich ja. Ja, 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 ja. Ja, klar. Die spricht auch gut Deutsch. Okay. Schieße ich viele Tore? Ja. Ja? Dann bin ich mal raus. Die schießen relativ viele Tore alle, die da jetzt noch rumliegen. Finde ich eigentlich. Ist sie international? Ja. Okay. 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 Ähm, ist sie laut? Ja. Ja. Cut sie away? 이제 muss sie beklatschen. Alala away. Thai away. Lera away. Além drei uses deine quotes. Er ist blaster. Me사ier werde. Knark LA too. Und brown, ja. Okay. Am I German? Ah, yes. Yes! Oh, we have a lot of people to switch to. Come on, let's... And how many? Am I blonde? Yes. Is it fake? Wrong? Ah, no. Okay. That's a hard one. So she's wrong. Okay? Okay. Bin ich deutsch? Nein. Nein. Okay. Okay. Bin ich Skandinavierin? Nein. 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 Boah, das ist aber eine gute Frage. Übernehme ich viel Verantwortung im Team? Nein. Nein? Nein. Habe ich ein Haustier? Das ist eine gute Frage. Nein. Kein Haustier. Maxi hat ein Haustier. Kathi hat ein Haustier. Uh, jetzt wird es interessant. Habe ich blaue Augen? 50-50? Ja. Ja. Komme ich aus Dänemark? Nein. Nein? Nein? Bin ich chill? Ja. Yay. Das hat mindestens genauso lange gemacht. Krass. Gewonnen. Hä, echt? Hat sie jetzt gewonnen? Ich habe gewonnen. So. Glückwunnen. Danke. War super. Habe ich Temperament im Blut? Ja. Ja. Komm ich von der Copacabana? Sie. Ja. Die. Ja. Ist sie eine neue Spieler dieses Jahr? Nein. Sie ist nicht neu. Oh, das ist eine gute Frage. In dieser Stelle. Warte. Was ist sie supposed to be? Oh. Ist sie ausländisch? Ja. Ich weiß noch nicht, welche. Ist sie extrem... ...tall? Nein. Nein. Nein? Nein? Dann ist es... ... ich. Es ist dich. Ich sollte mich direkt gefragt haben, ob er rote Haare hat. Ja, aber dann... Nein, ich hätte das in einer Frage bekommen. Ja, das wäre toll. Ja. Ja. War ich letztes Jahr schon da? Jein? Nein, sorry, sie war nicht da. Dann weiß ich's. Das ist Wiro. Scheiße. Ja, Wiro. Gute Börserung. Am ich funny? Ja, aber... Who ist nicht funny? Ja. Stupid question. Ist es Maxi? Nein. Nein. Ich habe gewonnen. Nein. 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 Ich bin klar. Ja. Klar. Das war eigentlich schwerer als ich dachte. Danke. Bitte. Ich habe gewonnen. Nein. Yes. Nein. Ja. Nein. Ich habe gewonnen. Nein. Ich habe gewonnen.